Meine Damen und Herren, damit herzlich willkommen zur Pressekonferenz zum vor uns liegenden Spiel in der Europa League. Der 1. FC Union Berlin trifft morgen Abend hier in Malmö auf Malmö FF. Bei uns in der Pressekonferenz unser Co-Trainer Markus Hoffmann und unser Torwart Frederik Renaud. Welcome to the press conference ahead of the Europa League match of Union Berlin against Malmö. In the press conference here with us, assistant coach Markus Hoffmann and goalkeeper Frederik Renaud. Our head coach Urs Fischer is absent at the moment due to a positive COVID test last Sunday. We still hope he will be here tomorrow with us because he is already tested negative several times. So if it continues like that, then he will be here tomorrow night. Urs Fischer fehlt aufgrund eines positiven Corona-Tests vom vergangenen Sonntag. Heute noch ist inzwischen mehrfach negativ getestet. Es geht ihm gut. Er hatte ohnehin keine entsprechenden Symptome. Wir hoffen also, dass wir ihn morgen Abend dann auch hier haben werden. So, first of all, Markus, your opinion about the situation in the group and about the opponent. Markus, deine Einschätzung vielleicht zum Gegner und zur Situation in der Gruppe. Gut, die Situation in der Gruppe ist die, dass beide Mannschaften 0 Punkte haben. Das ist die Praxis, das ist die Realität. Beide Mannschaften müssen morgen auf die Tabelle kommen. Jeder wird das versuchen und davon gehe ich aus. Bei Malmö sehe ich ein bisschen zwei Gesichter. Ein Gesicht in der Europa League, ein Gesicht in der Meisterschaft. Die Art zu spielen oder welches System sie auf den Platz bringen, unterscheidet sich ein bisschen. Darum ist es relativ schwierig einzuschätzen, was morgen auf uns zukommt, in welchem System, ob sie hoch gehen wie in der Meisterschaft, in der Liga oder tief stehen wie in der Europa League in den letzten 2 Spielen. Also es ist ein bisschen schwierig darauf einzugehen, was auf uns zukommt. So, the situation in the group, first of all, quite difficult for both teams without points so far, so both under pressure to get on the table in this group, which will be a difficult task for both tomorrow evening. Taking a look at the opponent's side, they have kind of two different faces in the national championship and in the Europa League. So not easy to kind of know how they're gonna play tomorrow. Is it will they go up and try to make the game, or will they rather be defensive in some way? So we got to see that tomorrow, I think. Freddy, für euch nach 2 Spielen ohne Punkte eine schwere Aufgabe morgen. Wie siehst du das Spiel hier? Ja klar, schwierig nach die ersten 2 Spiele. Ich glaube, unser erstes Spiel war für uns nicht so gut, aber zweite hatten wir eigentlich eine sehr gute Leistung gemacht in Braga. Aber am Ende haben wir nach zwei Spiele 0 Punkte und morgen ist noch ein schweres Spiel. Ich weiß nicht, wie Hoffi gesagt hat, genau was morgen kommt. Aber ich weiß, Malmö ist eine gute Gegner, gute Mannschaft, hat auch Erfahrung, viele europäische Spiele in die vergangenen Jahre gespielt. So, aber am Ende ist es um uns und wir müssen unser Geschick schauen und unser Spiel und hoffentlich schaffen wir das und bekommt morgen Punkte. So, you said first game was not really good for first Europa League game against Saint-Gilloise. Second game in Braga was a good game, but still we are here without any point so far. Tomorrow's opponent is a good side, experienced side in Europe as well. But in the end, it's like it always is. We have to take a look at ourselves and we have to make the game and want to try our best to collect the points in the end.
Gibt es Fragen an die beiden? Any questions for both of them? Matthias Koch, bitteschön. Is there a microphone coming up? Yeah. Ja, hallo erstmal in die Runde. Herr Hoffmann, können Sie sagen, wie die letzten Tage abliefen, wie der Austausch mit Urs Fischer war und welche Spieler eventuell noch nicht in Frage kommen, weil sie krank sind oder verletzt sind? First question goes to Markus Hoffmann regarding the last days. How was the Also Sven Michel ist... hang on, warte mal kurz, ganz kurz. How was the exchange with Urs Fischer, the discussions in the coaching staff, and what's the situation about players? Is anybody not ready for the game yet? Also Sven Michel ist ja gesperrt, Tim Maciejewski ist positiv getestet worden. Das sind die einzigen zwei, die nicht in Frage kommen, sonst sind alle Spieler bereit. Wie der Austausch war, ja, die Vorbereitung war wie jede Woche auf ein Spiel am Donnerstag, ganz die gleiche Vorbereitung. Der Austausch war genau gleich, nur über Telefon und nicht im Büro, sonst von Schreibtisch zu Schreibtisch. Also der Austausch war genau der gleiche wie jede andere Woche, nur dass er nicht vor Ort war, der Herr Urs Fischer. So it's just two players missing out for tomorrow's match. It's Sven Michel, who's still banned due to yellow and red card in the first game, and it's Tim Maciejewski with a positive COVID test as well. Preparation for the game, kind of the same way like it always is, just not in the office, not having Urs Fischer in the office, but having him on the telephone. So same talks, same discussions, same kind of preparation, just Urs Fischer being absent. Wir machen mal bei Jakob Rüger weiter, danach nochmal Matthias Koch. Hallo zusammen. Herr Hoffmann, eine kurze Frage. Was hat aus Ihrer Sicht in diesen ersten beiden Europa-League-Spielen der Mannschaft gefehlt, um zu gewinnen? So, question is, what was missing for the team to win one of those first two games in the Europa League? Ich glaube, im ersten Spiel haben wir einfach kein gutes Spiel gemacht. Das muss man einfach so sagen. Der Gegner hat uns vieles aufgezeigt, was wir machen wollten eigentlich. Und das haben wir verdient verloren. Ich glaube, im zweiten Spiel in Braga haben wir durchaus aus meiner Sicht ein sehr gutes Spiel gemacht gegen wirklich eine richtig gute Mannschaft, aber waren einfach nicht effektiv genug, um so ein Spiel zu gewinnen. Ich glaube, es waren sehr ähnliche Spiele in der Bundesliga, die wir gewonnen haben, weil wir effektiv waren. Und das war der Grund. Ich glaube nicht, dass du in dem Spiel großartig in der Analyse vieles rausholen kannst, was du besser machen musst. Das war ein bisschen die Effektivität aus meiner Sicht. So, first game, like we already said, not one of the best games. The opponent, Saint-Gilloise, showed a lot of those things we usually bring on the pitch. But the second game in Braga was a good match, but we just weren't very effective, because if you're analyzing this game, you will not find many things we should have done, or should have done much better. But if you don't score a goal, you just can't win it. So we got to be more effective. And there have been similar games like those in the Bundesliga, and there we managed to score, and so we could win the game. So that's what we need to do tomorrow. Matthias Koch, bitte nochmal. Zunächst eine Frage an Frederik. Ist es eigentlich ruhiger auf dem Platz oder in der Kabine, wenn Herr Hoffmann das Sagen hat? Oder nee, vielleicht sogar lauter? Und eine Frage an beide. Wie viel Endspiel steckt denn morgen in diesem Spiel? So first question to Frederik Renaud is it any quieter on the training ground or on the pitch when Urs Fischer is not there? And the second question goes to both of them. How much is it kind of a final tomorrow? Ja, zum ersten, nein, ich glaube, ich hoffe vielleicht noch mehr reden über den Platz. Nee,
Ich glaube, es ist klar, beides, Urs und Hoffi hat gleiche Philosophie auch für die Mannschaft und alle weiß genau, was wir machen sollen. Und ja, das sieht man auch, wann die Trainer nicht da sind. So, nein, das will ich nicht sagen. So for the first question, no, it's not quite that. Maybe it's the other way around. Maybe there are even more talks on the pitch and on the training ground. But what you can see as a player is that both of them, and in the end, all coaching staff have the same philosophy. So everyone knows what to do, even if one of the guys missing. So if it is also at the moment, still everyone knows what to do and what to bring on. So, die zweite Frage: Wie viel Finale steckt in dem Spiel? How much of a final is it? Ja tomorrow? gut, es ist ja kein Finale, weil es ist nicht das letzte Spiel und kein K.O.-Spiel. Also es folgen immer noch 3 Spiele, aber unterm Strich muss man nicht schönreden. Wir müssen morgen auf die Tabelle und das wollen wir, aber so gehen wir ja an jedes Spiel heran. Also wir gehen ja in kein Spiel, wo wir sagen, vielleicht wäre es gut, nur knapp zu verlieren. Nein, wir wollen ja jedes Spiel gewinnen und das werden wir auch morgen. Und aber ist natürlich richtungsweisend, wer hier punktet, ist mit dabei. So it's in the end, it's not a final because it's not the last game in the group, and it's not a knockout stage or anything like that. But you can take an easy look at the table. We want to, bring us on. Therefore, we need to collect points, and there's never a game we go in having in mind to just lose it closely. We go out and want to win, and that's what we want to do tomorrow to be on the table, because it kind of opens a direction for the winning team tomorrow. Freddy, du auch noch? Nicht. Nein. Keine Ergänzung. Michael Färber, bitte. Hallo zusammen, daran anknüpfend, Frage an dich, Frederik, mit dem Tabellenhintergrund, wie schwer ist es, sich da nicht zu sehr unter Druck zu setzen? Ich denke mal, ein bisschen Druck nimmt man ja immer mit, aber wie schwer ist es, sich da nicht zu sehr unter Druck zu setzen? Question to Frederik is how difficult it is not to be under pressure too much. There's always pressure on the pitch, quite clear, but not letting it grow too big. How can you do that? Ja, aber das ist immer Pressure, Druck im Fußball. Aber was wir auch früher gesagt haben, ist, wir nehmen ein Spiel nach dem anderen und morgen ist Malmö und wir haben Fokus auf natürlich 3 Punkte. Aber das ist jetzt unser Fokus. Wir weiß auch, dass die 2 ersten Spiele mit 0 Punkten nicht gut sind, aber wir müssen einfach nur weitermachen, weiterarbeiten und ja, dann hoffentlich haben wir auch Punkte nach dem Spiel morgen. So, there's always pressure in football, in sports anyway. There's no other way than, going ahead step by step, game by game, keeping the focus on the next game, which is tomorrow. Keep on working, and then it is the clear goal to collect the 3 points here. Fredrik, you know Alex Christiansen from the national team. What do you think of him as a player? Yeah, but he's a really good player. You know him. I know him, and for a while also played against him. In the Danish Super League many years ago. He's a good player, technical player. We also talked about him, in the meetings, and was obviously also on the Danish national team. So yeah, he's a good player. He's their captain. He's an important player for them, and of course for us, it's also about. Try to take him out of the game tomorrow. But he has quality, but he's not the only one for this team. Andreas Christensen. Okay. Andreas Christensen, um ihn ging es. Ich habe es nicht verstanden, Entschuldigung. Um was für eine Art Spieler es sich dabei handelt. Freddy kennt ihn schon ein bisschen länger.
technisch sehr guter Spieler, kennen sich auch aus der Nationalmannschaft und ja, es geht schon auch darum, ihn aus dem Spiel zu nehmen. Sie sind auf ihn vorbereitet und ja, eine schwierige Aufgabe wird es trotzdem, weil es ein sehr guter Spieler ist. Noch eine Nachfrage bitte. Can you name any other of the players you talked about from the Malmö squad? Yeah, of course we talk about them all, and then think then we should keep this on our side. Yeah, but yeah, it's a good team. They been a great team, in Sweden for a long time. And what I also said earlier, they have a lot of experience in Europe. So of course it's a tough game tomorrow. And yeah, but at the end we have to focus about ourselves. And if we bring our right mentality and performance, then I also think we can have a good result. Also die Frage war, haben Sie auch noch über andere Spieler gesprochen? Haben wir natürlich, aber behalten wir für uns. Gehört so ein bisschen dazu. Zu so einer Vorbereitung geht dann eher auch darum, die eigene Mentalität auf den Platz zu bringen, die eigene Qualität auf den Platz zu bringen gegen eine sehr erfahrene, auch europäisch erfahrene Mannschaft, um dieses Spiel zu gewinnen. Jakob Rüger nochmal bitte. Frederik, wir sind zwar in Schweden, aber der Weg nach Dänemark ist überhaupt nicht weit. Sie haben viele Jahre in Kopenhagen gespielt. Ist es für Sie deswegen ein besonderes Spiel und sind Familie, Freunde morgen mit dabei? Unterstützen Sie hier im Stadion? So we are in Sweden here, but the way to Denmark is very short. Freddie played in Copenhagen, which is not far away. So are there family and friends here tomorrow to visit you? Ja, ich hab hier morgen ein bisschen Familie, aber eigentlich war ich nicht viel in Malmö, muss ich sagen. Das ist das zweite oder dritte Mal so. Für mich ist nichts Besonderes. Das ist ein Spiel wie alle anderes. Aber ja, natürlich ist es auch gut, ein bisschen Familie zu schauen nach dem Spiel, sehen nach dem Spiel. So there will be some family members here, be here tomorrow, but he hasn't been in Malmö before very often, just 2 or 3 times. So being here is not that very special. It's more or less a normal game like any other. Matthias Koch nochmal bitte. Frederik, inwiefern ist es ein Thema in der Mannschaft, dass sehr viele Union-Fans hierher kommen wollten, mutmaßlich auch ein paar mehr kommen, als ins Stadion dürfen, die aber keine Tickets haben und obwohl das Stadion vermutlich nicht ausverkauft ist, dass die trotzdem irgendwo in der Stadt das Spiel gucken müssen. So, question to Frederick is if it is an issue or in discussion in the team that many fans wanted to come here, and maybe even some will come or be here tomorrow night without having a ticket and having to watch the game somewhere in the city. Even if the stadium is not sold out, so there will be a little more space. Is there anything you're discussing in the team? Natürlich sind wir froh, dass viele Leute hier wollen und habe auch ein bisschen über das geredet. Aber ja, was können wir machen? Natürlich ist es nicht optimal. Wir wollen eigentlich von, wie sagt man, volle Stadion spielen. Aber ja, was kann ich sagen? It is what it is. So of course they recognize that, and of course they're happy that many fans want to support them here. There will be around about 1,000 in the stadium, and in the end they can't do anything as a team about that situation that no more fans can get in. Of course everyone wants to play in front of a sold-out arena or stadium, but it is like it is, so we can't do anything about that. Nochmal Matthias Koch. Herr Hoffmann, ich habe noch eine Frage. Hat Urs Fischer in den letzten beiden Tagen auch per Video zur Mannschaft gesprochen? Und wann erwarten Sie ihn morgen? Vielleicht gibt es Vormittag noch so einen Rundgang, so einen Stadtrundgang oder so einen Spaziergang? Oder kann er die Ansprache, ist das alles zeitlich so getaktet, dass er auch dann vielleicht voll oder nur halb zur Verfügung steht? So the question is whether Urs Fischer had a kind of a video appearance in front of the team in the last days, or
Is that in plan? And what time or roundabout we expect him to be here tomorrow, if it is possible? He'll be traveling. Also er hat nicht per Video zur Mannschaft gesprochen, er hat natürlich die Trainings auch per Video gesehen, was ja möglich ist. Und für morgen ist natürlich alles so geplant, dass das für uns und für die Mannschaft richtig ist. So, there was no video appearance of Urs Fischer in front of the team, but he was watching the training sessions on video, which is obviously possible. And about tomorrow, everything will be arranged in a way that is pretty good for us and works out for the team to be prepared for the game. Ich sehe keine weiteren Wortmeldungen, dann sage ich Dankeschön für die Teilnahme an der Pressekonferenz. So, thank you for coming tonight for the press conference. Now it's time for training. Thank you. Danke sehr.